Musik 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 Liebe Hochzeitsgesellschaft, liebe Hochzeitsgesellschaft, ist es nicht ein einmaliger Jahrhundert zu heiraten? Im Namen der Trommelweiber wünsche ich euch ewig, lange Flitterwochen. Und jeder Tag soll es sein wie ein Fosch im Auto. Herr Asch, habt ihr jetzt eh nicht gesagt, dass wir jetzt die Braut stehen? Ich glaube, wenn ich jetzt die Braut stehen, kannst du ganz über Braut suchen. Aber der Brautanz, der Worte oder wein, der Brautanz ist eben sehr gefährlich. Liebe Elfer, es wird eine Zwillingschwester haben. Ich kenne von Obertronenwald zum Hochzeitstag ein wunderbares Fuß. Oh, oh, oh! Herr Erhard, wenn ihr jetzt einmal antaugt, weißte ich. Antaugt, oder? Ja, antaugt aber, vielleicht mit... Ja, ja, wir als Färs haben Kuchbjörnl noch recht hochgebrochen. Antaugt, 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 Antaugt. Er ist heute nicht da. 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 Und das fangen wir nachher wieder aus. Also, ich würde sagen, macht wirklich lange Wetterwochen. Seid gesund. Er ist heute nicht da. Die Brautjunker Die Brautjunker Und, ich weiß, mit den Hochzeitsgeschenken seid ihr zufrieden? Jawohl! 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 Aber, Andrea, die Hochzeitsnacht, die haben wir schon vor zehn Tagen abgekommen. Also brauchst du nicht fragen. Das brauchst du nicht fragen. Ja, schon! Unsere Zeitlänge. Witz! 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 Witz!